ILA, I stay in the left corner. We start and we come here. Start here, no problem. Always. And depart. Always come. Dieter Koch. Ja. Dieter Gehling mit seiner Koch. Deckungsreichweite bis 20 Kilometer. Die Zielerkennung liegt bei 8 beziehungsweise. Herr Günther, vielen Dank fürs Wort. Wir haben uns 94 gegründet, nach einem tragischen Unfall auf der treten wir ein klein wenig in Erscheinung mit Fallschirmsprüngen, die gesponsert sind, in diesem Fall von BE Aerospace Life Support Systems. Und damit werden wir in diesen Tagen sponsored by BE Aerospace Life Support Systems. Ein Flugzeug mit speziellen Flügelspitzen, wie Sie wahrscheinlich schon gesehen haben, den treibstoffsparenden Sharklets. Es handelt sich hier um 74 Kunden ausgeliefert und das sind allerdings. Bestuhlung dieser Luftfahrzeuge zwischen 100 und 200 und sie sind damit das meistverkaufte Single-Aisle-Family-Programm mit der breitesten Kabine und dazu auch sehr, sehr interessant. War sie auch ein idealer Trainer für den Jahre für die angehenden Yachtflugzeuge. Well, two remarkable machines flown by a remarkable team. Father and son. 52 auch. Neben ihm Walter Eicher seit bis hin zu 11:20 Ausblock. Aber interessant ist bei ihm, dass er General Electric T64. hochgehen mit einem Kran. Aber durch die Umdrehung 195 auf In our partner country here at ILA 2012. This is the 17th Blackhawk to be built in Poland since PZL began production in 2010.